Hi, der Mitspieler hier. In diesem Video möchte ich mit dir über Menschentypen sprechen. Also die typische Farbenlehre, falls dir das was sagen sollte. Und jetzt kann ich mir durchaus vorstellen, du hast schon mal Tobias Beck, der das einfach anders betitelt. Also der sagt da nicht Farbenlehre dazu, sondern gibt denen sowas wie Delfine oder Haie, glaube ich, irgendwie sowas war es bei Tobias Beck. Prinzipiell, ich kenne es unter dem Thema Farbenlehre, also dass es verschiedene Menschentypen gibt, bedeutet Rot, Gelb, Grün und Blau, und dass diese Menschen anders ticken. Sie gehen völlig anders vor. Sie haben andere Herangehensweisen, wenn sie Entscheidungen treffen. Sie haben andere, du musst sogar anders mit denen sprechen. Das heißt, sie haben andere Trigger-Words. Der eine geht auf Emotionen, der andere geht auf Erfolg, der eine fühlt sich wohl, beim anderen muss funktionieren. Ja? Und du als Verkäufer, deine Aufgabe ist es, innerhalb von kürzester Zeit einmal herauszufinden, was für ein Menschentyp ist das, welche Farbenlehre hat er inne. Zum einen, und zum anderen ist es dann in dem Moment die Sprache des Kunden zu sprechen. Das heißt, sich in dem Moment auf den Kunden anzupassen und nicht, dass der Kunde sich dir gegenüber anpassen muss. Ich weiß, dass dir das heute schon klar ist. Ja? Mir geht es einfach nur aus dem Thema, ich merke immer wieder, wenn jetzt zum Beispiel ein Verkäufer mit einem roten Typus spricht, mit einem roten Menschentypen, der wirklich nur rot ist. Kurz zur Erklärung, Rote sind extrem dominante Typen. Rote Typen sind die Menschen, man sagt dazu, das ist negativ positiv, die sind Macher, aber das sind auch so kleine Narzissten, ja? Die wollen immer Recht haben, sehr oft. Rote Typen sind zu 99% Geschäftsführer, also Menschen, die in einer Führungsrolle sind, weil es sehr autoritäre Menschen sind. Wenn du jetzt mit einem autoritären Menschen, und vielleicht kennst du das, du machst Kaltakquise, gehst an den Telefonhörer und der antwortet, ja, was ist jetzt los? Wer sind Sie? Was wollen Sie? Sag, ja, passen Sie auf, möchte gleich zum Punkt kommen. Ja, um was geht's denn jetzt? Jetzt mal Vollgas geben, ich habe noch andere Dinge zu tun. Das sind meist rote Typen. Ja, und mit dem kannst du jetzt nicht um den heißen Brei herumreden. Mit dem kannst du dann bitte auch nicht eins. Du kannst mit dem Feste feiern am Telefon. Das interessiert den alles nicht. Ja, der will wissen, welchen Mehrwert du lieferst innerhalb von kürzester Zeit. Wenn du einen blauen Typen hast, das ist ein analytischer Typ. Wenn du zu dem sagst, es bringt mehr, dann sagt er, ich will die Zahl wissen, Junge. Ich will aber nicht nur mehr haben. Was bringt mir denn mehr? Ich muss Zahlen, Daten, Fakten haben. Ein gelber Mensch, der will einfach nur feiern mit dir. Jetzt mal ganz übertrieben gesagt. Ja? Obwohl ich auch sehr viel Gelbanteil habe. Das sind Menschen, die gern kommunizieren, die reden gern viel, die sind sehr emotional, die haben sehr viel Empathie. Aber oftmals treffen sie halt auch gar keine Entscheidung, weil sie immer noch am Feiern sind, immer noch am Schwätzle halten sind, würde der Schwabe sagen, also immer noch nur am Reden sind, aber keine klare Entscheidung treffen, weil sie ja noch begeisterter sind, das Morgen zu tanzen. Du weißt, was ich meine? Und der Grüne ist so ein Typ, der ist auch analytisch. Der ist wirklich analytisch, aber der möchte gar keine Entscheidung treffen. Das ist ein Mensch, der eher sagt, ich gucke nochmal morgen, übermorgen, übermorgen und übermorgen. Und wenn in 5 Tagen definitiv noch die Entscheidung richtig ist, dann frage ich mal einen Freund, was der denn davon hält. Also du weißt jetzt, was ich meine. Und Zielsetzung für dich muss definitiv eins sein. Du musst die Sprache der Menschen sprechen. Und es ist völlig egal, ob du jetzt in der Kaltakquise bist oder mit Leads arbeitest. Völlig egal. Wenn du die Sprache der Menschen, also das Gegenüber, nicht sprichst, wenn du dich nicht anpasst zu dem, was er sagt, wie er empfindet, wie er es hören will, wird sein Unterbewusstsein immer gleich reagieren. Der passt nicht zu mir, mit dem möchte ich mich nicht weiter unterhalten, dem vertraue ich nicht. Und dann kommen Einwände. Dann kommt das Thema, ich will nur mal eine Nacht drüber schlafen, schicken Sie mir mal ein Angebot, ich weiß doch nicht so genau. Meist sind das genau die Situationen, wo ich merke, du hättest keine Einwandbehandlung gebraucht. Warum nicht? Hättest du dich dem Menschentypus angepasst, seine Sprache gesprochen, dann wäre der Einwand erst gar nicht gekommen. Nur viele Verkäufer bleiben dann in ihrem System, ich nenne das jetzt mal, in ihrem Wording so und entwickeln leider gar nicht der Filter für das, dass man den Menschen so anpacken muss, wie er angepackt werden möchte. Und genau das ist heute meine Bitte an dich. Wenn du Verkäufer bist, tu mir noch bitte einen Gefallen. Red mit deinen Kunden so wie mit ihnen gesprochen werden möchte. So wie sie sich wohlfühlen, ja, weil dann wird sich der Kunde dir gegenüber aufmachen. Solange du in deiner Sprache bleibst, solange du in deinem Wording bleibst, wird viel passieren, aber nicht das, was du möchtest.
Ich wünsche dir viel Spaß dabei. Denk dran, Farbenlehre ist ein ganz, ganz wichtiges Thema. Viel Spaß. Wenn du mehr wissen willst, schreib unten in die Kommentare. Bis zum nächsten Video.